Hallo und herzlich willkommen! Heute üben wir A1-Vokabeln. richtig, spielen, warten, der Zoll, tot, der Schüler, an sein, der Schluss, der Preis, die Nummer, mitnehmen, lesen, hören, das Haar, gestern, früher, geboren, das Feuer, die Eltern, erzählen, die Ecke, danken, das Brötchen, beide, der Ausweis, sehen, schlafen, normal, man, leicht, der Hunger, der Jugendliche, kriegen, mieten, oben, reisern, schön, wissen, zufrieden, wo, sitzen, ruhig, das Papier, mögen, Tschüss, mach's gut und bis bald!